Schwabo Bus Flair, du solltest doch das Schild für den Straßenrap Weihnachtsmarkt machen. Wo ist es, Ro? Hier, Hafti, ist voll schön geworden. Ich hab mich beim Malen von Pastelltönen und Klebstoff-Schnüffeln inspirieren lassen. Alter, hi, Jizzis! Klappe, ich muss gleich zum Vorsprechen für eine Rolle im Krippenspiel. Ich will das Jizzis-Kind sein. Jizzis-Bells, Jizzis-Bells, Jizzis all the way. Alter, Jizzis, zieh dir wenigstens ein T-Shirt an. Du zitterst ja voll. Siehst du das auch, Crow? Ey, lass mal, Sido. Der zittert nur vor Wut, weil es nicht noch kälter ist. Ich zeig euch den Weihnachtsmarkt wegen der Besinn... Besinnungslosigkeit! Strah! Ähm, jo, genau. Also hier links gibt's alles aus Holz. Holzi, Holzi, Holz! Voll schön, aus dem Erzfeind-Gebirge. Hafti, was gibt's denn hier? Tickerwatte, frisch gebrannte Alben und Tupac-Ware. Brz! Hä? Tupac-Ware? Ja, die Schüsseln haben Einschusslöcher. Praktisch! Ho! Weihnachtsmarkt ist geil, überall gibt's Kitsch. Aufdringlich verkauft von einer schmierigen Bitch. Das soll Weihnachten sein, Verkaufsstände, ein Karussell. Ich bin kein Experte, aber what the hell? Ich bin so unfassbar dicht nach acht. Blühwein mit Schuss. Ich glaub, ich geb Haft wie einen fetten Kuss. Mua! Baba! Bua! Baba, Haus, ich hör nur noch Last Christmas, bis der Ghetto-Berster kaputt geht. Manch ist es! Boah, ich hab voll Bock auf ein Weihnachtslied. Ihr Kinderlein, Komet! Ach, Komet, doch, all! Was genau hat ein Komet mit Weihnachten zu tun, Alter? Flizzy, du bist so flach, dich kann man als Plätzchenteig benutzen. Babo-Bus Babo-Bus